Sturmgeschütz. Die hab ich noch kriegt, wie mer noch gar net aufgefallen. Kampfbereit. Alles klar. Ja, Kommandant. Warte auf Befehle. Melde mich zur Stelle. Bereit. Bei der Burm do, brauch ich do Rummert. Hier. Bestätigt. Ne, Reparatur brauch ich, ja? Kampfbereit. Hey, Kumpel, net rödeln. Gas geben. Aha. Der deutsche Späher. Bin dabei. Komm ich do. Und die müssen die vielleicht irgendwann mal verlagern. Und die Reichweite net langt. Infanterie. Ja, Kommandant. Panzertrupp Nummer 2. Auf die 5. Panzer hier. Wir werden fliegen. Es kann losgehen. Verstanden. Melde mich zur Stelle. Bei dem Moped do. Nervt mich. Bestätigt. Schick's mir durch. Ich hätt immer noch eine Ladung Fallschirmjäger bei Bedarf. Du, geh Moped, net rödeln. Gas geben. Ja, da liegt das. Zeitweise. Artilleriebesatzung hier. Batterie bereithalten. Bestätigt. Aha. Artilleriestellung bereit. Klar und deutlich. Ich bin hier. Der Späher. Wie Sie wünschen. Jawohl. Verstanden. Die Reparatur do. Du, do, schön langsam. Artillerie bereit. Sofort. Artilleriebesatzung hier. Schon unterwegs. Wo war denn der Crusader? Ich melde mich zur Stelle. Kommandant? Da sitzen se, aber da muss ich gar net um. Da kann er sitzen, bis er schwarz is. Bereit. Ich fühle meine Beine nicht mehr. Hier. Mach ich. Alles bereit. Freunde, Panzermarsch. Wir schalten jetzt die zwei Schützengräben aus. Wo werden wir gebraucht? Scheiße. Vorsicht! Ja, was war denn das jetzt? Minen? Ihr Jungs braucht Munition? Ihre Befehle? Jetzt aber schnell. Das is Säcke. Verstanden. Mach wett, das war Minen. Zum Glück hab ich gespeichert gehabt. Artilleriestellung bereit. Bestätigt. Bumm, Vergeltungsschlag. Ich melde mich zur Stelle. Bereit. Wird gemacht. Aha. Minen. Jede Menge, jü. Hier. Ihre Befehle? Kümmer mich drum. Gehen die bis oba? Hier. Mach ich. Denk mal, jü. Haben sie gespart. Gott, der Rummert. Infanterie bereit. Kommandant? Wart, wie schaut's aus? Gehen wir wieder doch. Gibt ein bissel was zum Rammen. Oh, schau hier. Mehr als gedacht. So, da dürfen die Herrschaften eine Zeit lang beschäftigt sein. Die Franzosen. Da sind die Briten, da sind die Franzosen. Ich bin verwundet. Fahrer meldet sich zur Stelle. Schon, Auto ist schon fertig, oder wie? Sind unterwegs. Batterie hier. Bestätigt. Mann, wie schaut's aus, schaffen wir das? Die zu überrennen? Freunde, etwas Mühe, gell? Helf doch. Also noch ein paar. Ihre Befehle? Bestätigt. Fliegeralarm. Schickt er wieder einen Bomber vorbei. Aha. Dieser Sack. Flugzeug unterwegs. Freunde, abschießen. Bevor sie ein Problem werden. Ja gut. War schon mit denen. Ja, Freunde, wie schaut's aus da? Keine Möglichkeit vertäuschen. Hört das? Jawohl. Sind unterwegs. So, mir hatten gerade die Minen weg. Ja, nicht der Schnellste. Langsamer Minenzupfer. Ja, Mann, wie schaut's aus? Artilleriestellung bereit. Alles klar. Okay. Haben wir gleich. Die Crusader kriegen wir schon klar. Mach ich. So, dat dauert noch e bissje. Die dürfen net vergessen, gell, die zwo do. Ihre Befehle? Aber hallo. Bestätigt. Der eine is schon fort. Der zweite folgt doch gleich. LKW einsatzbereit. Du, Raymond. Sind unterwegs. Net rumschlampen. Die gehn aa weg. So, do wart ma schon widder hinten drin, oder? Daat ich sogn. Do unten schaut's aa noch gut aus. Fliege zurück. Wir pflügen dann von rechts durch. Wie durch die Stadt. Wie durch die Stadt durch. LKW einsatzbereit. Verstanden. Erwarte Ihre Befehle. Okay, Mann. Panzermarsch. Wobei. Schick sie mir vor. Wie lauten die Befehle? In Position. Ja, do rosen's. Die Bengel. Artilleriestellung bereit. Mal Stellung halten. Kann losgehen. Unterstützung kommt ja. Da geb ich ja. Crusader. Flotte Bengel. War genau so. Panzer hier. Bestätigt. Artilleriebesatzung hier. Klar und deutlich. Panzer hier. Bestätigt. Alter, hat sich ja schon ein Auto. Wir werden siegen. Weht der Wind des Todes. Ja, die Wehrmacht durch. Befehl bestätigt. So, sie stecken do fest. Dem Schlamassel. Kann losgehen. Ja, Kommandant. Ihnen das Leben zur Hölle. Fliegerlauf und so, jeder. Wir haben sie alle erwischt. Solang es keine Bomber sind. Fahrer meldet sich zur Stelle. So, do kommen noch so e paar so Hamperer angetrappt. In Todessehnsucht. Panzer hier. Wir sind dabei. Das haben sie verdient. Panzer hier. Kann losgehen. Wo werden wir gebraucht? Wir sind dabei. Auf in den Krieg! Ja, Mann, los, gehn ma. Mit der Brödel schon. Batterie hier. Negativ. So, der Bunker des Hauses. Der möchte auch geknackt werden. Alles bereit. Oder wart mal. Könne ma die do ausprügeln, die Buben? Die haben wir niedergemacht. Auf alle Fälle schon, oder? Geht meistens mit der Infanterie besser. Genau platziert. Batterie hier. Klar und deutlich. Bei der, die Rückbahn so. Artilleriebesatzung hier. Das ist nicht möglich. Moment, Tito. Wir machen eine Abreibung. Verstanden. Ja, Bomber und wir. Panzer hier. Da bebt die Bude. Fliege zurück. Ja, Bombe drauf. Toll. So, ich hab da ein Kistel. Erobert, jawohl. So, der zweite Streich ist da drüben. Kann ein bissel kniffliger werden. Kann losgehen. Kein Problem. Wo werden wir gebraucht? Batterie bereit. Alles klar. Erwarte Ihre Befehle. Aber Panzer kriegen die schon durch. Wir werden fliegen. Das wird Berlin freuen. Da liegt der Depp im Weg, schön. In Position. Bestätigt. Der Fix geht mir weg, doch. Der Störenfriede. Batterie feuerbereit. Wo werden wir gebraucht? Oh, wie schaut's denn aus? Jawohl, Kommandant. Under fire, da ist so. Wir schützen also. Haben die eine Artillerie? Da kommt der Speer. Meine Unterstützung geht noch nicht. Befehle? Bereit. Alles klar. Pass auf, Mann, wie schaut's denn aus? Ein Streich in der Luftunterstützung. Erwarte Ihre Befehle. So, pass auf, gespeichert hab ich. Ich probier's mal. Jetzt bredelt die da rein. Und am besten da hinten um. Oder wir bredeln direkt durch. Jawohl, Kommandant. Jetzt will ich bloß eine Bahnen. Ich kann doch keine Bahnen ziehen. Erwarte Ihre Befehle. Artilleriestellung bereit. Batterie bereit mache. Die haben wir niedergemacht. Na gut, wir bredeln einfach durch. Das ist auch einfach. hier da hinten, gell? Chaos. Sie haben wir niedergemacht. Und meine Reparaturroboter. Wird gemacht. Batterie hier. Verstanden. Erwarte Ihre Befehle. Freunde, Frontalangriff. Bestätigt. Mache ich. Batterie bereit. In Ordnung. Panzer hier. Kein Problem. Pass auf, der wird beruhigt. Mit aller Härte. Zeigen wir es ihnen. Wieso kann ich den nicht leer schalten, oder wie? Könnte allerdings eine Reparatur vertragen. Wir sind dabei. Freunde, marsch zurück. Die Flüge durch. Infanterie erledigt. Geht schon mal. Artilleriebesatzung, alles klar. So, sie schlägen jetzt wieder durch. Kreuz und quer. LKW bereit. Hier. Bei der, die Herrschaften. Die brauch ich gleich. Der Fliegeralarm. Na so, geht doch. Mehr hat er nimmer. LKW einsatzbereit. Mach ich. Ja, schon oben, noch nicht oben. Heut wieder von der langsamen Truppen. Kehre zur Basis zurück. Du, warte mal. Geh mal unten rundum. Ich meine, ich renne genau denen vor Fotzen hin. Der hat denen so gefallen. Erobern. Ja, ich sag mal, man muss die Truppen da weghauen. Damit das halt erobert gilt. Jawohl. Alles klar. Freunde, Autobahn, los durch. Neutralisiert's. Jawohl. Alles klar. So, die sind mittlerweile eingetroffen. Müssen grad da marschieren. Ja, er ist noch nicht da. Panzer hier. Wir sind dabei. Hier. Der Opel Blitz. Bestätigt. Ja, wieder. Oder warte mal. Wir sind unterwegs. Wo ist mit unten? Wie schaut's mit der Munition aus? Die Fallschirmjäger. Wenn ich die do einehau, was sagst du dazu? Alles klar. Mach mal. Ja, e bissje was bringt die schon. Jawohl. Achtung, die Jäger aus der Luft. Ich gehe rein. Artilleriestellung bereit. Können Sie das wiederholen? Batterie hier. In Ordnung. Bumm, Sperrfeuer. Wahrscheinlich knallt er mal ab. Ich gehe rein. Hier. Bestellt. Ihre Befehle? Bereit. Komm, bleib mal halten. Ich gehe rein. Moment. Jetzt kommen noch die Italiener. Ihre Befehle? Alles klar. Ich bin über dem Zielgebiet. Kehre zur Basis zurück. Bereit. Alles klar. Unterwegs. Ihre Befehle? Sofort. Komm schon raus, links, oder? Links, oder? Mit etwas Mühe wird es. Jawohl. So, die Bunker haben wir schon bereinigt. Noch ein paar so Hamperer. Jawohl. Ja gut, wir haben's. Und es langt ihm, oder? Nicht, das muss langen.